Hey, welcome back. Wieder zu einem neuen Konzertvlog und zwar dieses Mal zum Boston Melody Konzert in Bremen. Und ja, ich dachte, ich nehme euch mal wieder mit. Das wird auf jeden Fall nicht der letzte Vlog von diesem Jahr sein, weil ich gehe dieses Jahr auf so viele Konzerte. Ich gehe jetzt dann in einer Woche nochmal auf das Sudden Konzert in Hamburg. Dann an meinem Geburtstag gehe ich auf das Blackpink Konzert in Berlin. Und dann eventuell noch zu Joris und Sting. Ich glaube beide, naja, das eine ist in Minden und das andere ist in Hannover. So, Hannover. Ja, ich würde sagen, so kann ich nicht auf ein Konzert gehen. Vor allem mit diesem Strubbel hier, irgendwas, was auch immer das ist. Ich muss es noch bändigen. Und diesem wunderschönen Face hier. Deswegen würde ich sagen, ich mache mich jetzt fertig. Mach meine Haare, schmink mich, damit ich halbwegs normal aussehe und nicht wie ein Zombie. Und ja, ich würde sagen, wir sehen uns dann später. Let it shine. 하찮은 이 밤의 표정이 이토록 더 아름다운 건. Oh. 저 별들도 불빛도 아닌 우리 때문일 거야. You got me. Hey, meine Haare sind dann auch endlich mal einigermaßen trocken. Hinten sind sie noch etwas nass, aber egal. Und ja. Ich versuche, meinen Pony zu retten, weil ich habe keinen Bock, den nochmal nass zu machen, weil zu faul. Und ja, ich glaube, wie viel haben wir überhaupt? Wir haben es jetzt 12:30 und ich werde jetzt noch ein bisschen zeichnen. Falls ihr mal irgendwie so eine... So, zeichnen. Boah. Auf der Kamera sehen die Bilder irgendwie immer komplett scheiße aus von den Proportionen, aber in Real Life geht das eigentlich. Aber ja, das ist von Shadowhunters Alec und Magnus. Ich ship die so und ich finde es so toll, dass die zusammen sind. Ja. Auf jeden Fall, wir fahren hier wahrscheinlich, wie gesagt, schon um 3 los, dann sind wir ungefähr zwischen 4 und 5 in Bremen und dann ja, werde ich mich da anstellen und hoffe, dass ich noch etwas filmen kann, weil ich Ansatz lässt grüßen. Ja, weil normalerweise ist es halt so, in der Schlange, ich könnte die Schlange filmen, aber irgendwie finde ich das nicht so interessant und vor der Halle, so irgendwie, ich bin der Meinung, man sollte in einen Vlog nur etwas Interessantes packen und nicht einfach so random irgendwelche Menschen filmen, weil, ja. Ja. Ich drucke mir keinen Mutti-Zettel mehr aus, weil ich gehe eher als 16 durch und ich werde eh in einem Monat 16, von daher. Ja. Noch irgendwas mitzuteilen? Eigentlich nicht. Doch, was cool ist, es ist gerade Post angekommen und mein BTS-Ohrring ist da von V, dieses Fake Helix-Teil. Ich kann ihn noch nicht reinmachen. Ich darf die Ohrringe erst in einer Woche rausnehmen und das ist so, ich würde den voll gerne heute tragen, aber es geht nicht. Naja. Ja, ich würde sagen, ich mache dann später noch meine Haare. Also ich weiß nicht, ich würde... entweder mir noch 2 Zöpfe machen oder sie halt so offen lassen, weil geht das jetzt so? Perfekt. Weil irgendwie, ich könnte es halt so lassen, aber eigentlich wollte ich mir noch 2 Zöpfe machen. Aber ich weiß es noch nicht.
By the way, meine Haare sind hier hinten echt noch nass. Dauert es bei euch auch immer so lange, bis eure Haare trocken sind? Ich meine, ich föhne meine eigentlich nie. Aber wenn ich dann morgens dusche, dann sind die meistens abends immer noch so leicht feucht. Und das fuckt schon echt ab. Aber naja, ich würde sagen, ich melde mich später nochmal. Und werde jetzt so weiterzeichnen. Und melde mich dann kurz bevor wir losfahren nochmal. Let it shine. 하찮이 밤의 표정이 이토록 더 아름다운 건 Oh 저 별들도 불빛도 아닌 우리 때문일 거야 You got me. Ich bin jetzt soweit fertig. Ich habe alles gepackt. Ich habe mein Ticket dabei. Ich habe Geld dabei. Ich habe eine Powerbank dabei. Mein Ladekabel. Mutti-Zettel brauche ich nicht. Ich gehe eher 16 durch. Und ja, ich würde sagen, wir machen uns jetzt auf den Weg nach Bremen. Und ich melde mich dann später nochmal. Let it shine. 하찮이 밤의 표정이 이토록 더 아름다운 건 Oh 저 별들도 불빛도 아닌 우리 때문일 거야 Oh you got me 난 너를 보며 꿈을 꿔 I got you 지름 같은 만들 속 서로의 본 서로의 빛 같은 말을 하고 있어 한 사람의 하나의 별 75개의 빛으로 빛나는 75가지의 world 75가지의 밤 도시의 약에 Schau, die haben Lust auf Bars und Melody, die haben Lust auf Bars und Melody. So, nochmal zu mir, ganz kurz. Geht's dir gut? Das war ein Ja. So, nochmal zu mir, ich heiße Daniele. Ich habe die Ehre, bei den Deutschland-Shows mit am Start sein zu dürfen. Hatte bis jetzt wirklich eine super geile Zeit mit dem ganzen Team hier. Das macht mir unglaublich viel Spaß. Gib mir mal einen großen Applaus für das Team, die das hier alles so mega krass aufbauen. So. Nach mir, wenn ich fertig bin, ist dann nochmal eine ganz, ganz kurze Pause. Und dann geht's auch schon los, dann kommen sie. Keine Pause? Ja, dann rufe ich noch kurz irgendjemanden an, so ein... Sie liebt den DJ. Nein, stopp jetzt, halt, stopp, halt, stopp. So, ich möchte gar nicht lange drum rumreden. Wir haben ein bisschen Spaß zusammen. Ich wärme euch ein bisschen auf, das kriegen wir auf jeden Fall hin. Am Schluss hüpft hier jeder im Dreieck, das könnt ihr mir glauben. Wir spielen den nächsten Song und ja, wir fangen einfach mal an. Melody. So, nochmal zu mir, ganz kurz. Geht's dir gut? Das war ein Ja. So,
Nochmal zu mir, ich heiße Daniele. Ich bin da, ich habe die Ehre, bei den Deutschland-Shows mit am Start sein zu dürfen. Hatte bis jetzt wirklich eine super geile Zeit mit dem ganzen Team hier. Das macht mir unglaublich viel Spaß. Gib mir mal einen großen Applaus für das Team, die das hier alles so mega krass aufbauen. So. Nach mir, wenn ich fertig bin, ist dann nochmal eine ganz, ganz kurze Pause. Dann geht's auch schon los, dann kommen Sie. Keine Pause? Ja, dann rufe ich noch kurz irgendjemanden an, so ein... Sie liebt den DJ. Nein, stopp jetzt, halt, stopp. So, ich möchte gar nicht lange drum rumreden. Wir haben ein bisschen Spaß zusammen. Ich wärme euch ein bisschen auf, das kriegen wir auf jeden Fall hin. Am Schluss hüpft hier jeder im Dreieck, das könnt ihr mir glauben. Wir spielen den nächsten Song und ja, wir fangen einfach mal an.
sister, she don't need another one. But she got three, that's not including me. Feel like the queen's guard on me walking down the street. So I breathe slowly till I can't remember. Growing up was hard, especially November. I don't know how I've been coping lately. Hoping this plan would just come together. Don't go inside to the coldest weather. I don't even know what is really happening. Got a couple friends that I keep on asking. Sometimes I feel like in the latest fashion. Sometimes I feel like my heart is crashing. I can't really handle that. Sometimes I feel like I ain't really happy. Kinda feel like I might live in hell. Working overtime, feel like someone else. I really like nobody else. I really like nobody else. I know you learn to be found. Okay, everybody get down, everyone get down, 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 down. Get down like this. I know you love to see me. 3, 2, 1, go! Yeah. Yeah, you love to see me fail. Yo, what's up, Bremen? How we doing? Yeah. Once I told you twice, I'll never break any of my promises. I hold you close, I hold you tight. Nothing's brighter than the stars tonight. So don't look down, it's you and me. I'm just trying. Girl, we been through the worst. I can tell when you're mad, I can tell when you're hurt. Try too hard to see it all fall. I watch you tremble, I tell me it all. It fills your lungs, it floods your eyes. Don't go and never see the other side. Haunted by that kiss you stole. The thought of you, it hurts my soul. There's a void inside me that you feel. Can shake it, girl, it must be real. Save me from the winds that haunt me in the night. I can live without you, girl, so stay with me tonight. Something. The thoughts of home, they drive you home, but they break you down to nothing. And I feel your fear come over me just like a cloud of rain. But behind that cloud is still the sun and the fire that fuels the flame. And the path you chose has led to this, don't let that flame burn out. And as we can